Grüß euch. Lang hab ich mich net gemeldt auf dem YouTube-Kanal, aber ich bin noch da. Es gibt momentan schon wieder ab und zu neue Gedichte, neue Texte und ich arbeite immer noch am neuen Buch. Dornröschen ist längst aufgewacht. Da arbeite ich auch schon seit 2020, 2019, kann man sagen, grob dran. Und in dem Jahr im Herbst soll's dann endlich soweit sein und das Buch soll rauskommen. Und ich freu mich auch drauf, dass ich dann wieder ein neues Werk präsentieren kann. Aber bis dahin möchte ich natürlich auch noch meine anderen Werke feiern und gehe jetzt wieder auf Tour ab März. Schaut also rein bei wolfgang-hofer.de. Da sind die ganzen Tourtermine drin und ihr findet da auch meine Bücher. Es ist noch einiges zum Entdecken auf meiner Homepage. Heuer haben nämlich zwei von meine Bücher Jubiläum. Eins, das gibt's seit 15 Jahren. Das ist mein Buch Zwischenzeit. Und dem hab ich ganz was Besonderes beigelegt, und zwar auf Graspapier gedruckt einen neuen Text, der dann beigelegt ist, und das Buch ist dann signiert. Könnt ihr bei mir auf der Homepage natürlich abbestellen. Kostet 10 Euro plus 2,50 Euro Versand. Und dann kriegt ihr das. Das sind sehr wunderbare Texte über Spiritualität, über das Thema Zeit, aber auch was zum Lachen dabei, wie der Radischors zum Beispiel. Und vieles, vieles mehr. Zwischenzeit, 15 Jahre alt mittlerweile das Buch. Und das ist die Neuausgabe aus dem Jahr 2013, wo noch nimmer viele, aber noch ein paar erhältlich sind. Also schaut einmal rein, könnt auch eine Leseprobe nehmen auf meiner Homepage, tät mich freuen. Und auch ein Jubiläum, Knapp dahinter, vor 10 Jahren entstanden, mit Texten über die Dinge, die knapp dahinter liegen. Nicht immer alles, was vorne ist, nicht immer alles, was auf dem Siegertreppchen ist, ist nur interessant. Nein, es gibt auch noch Dinge, die dahinter liegen, hinter dem Horizont, wo wir hinschauen, oft sogar interessanter, facettenreicher, spannender. Diese Thematik mit Liebesgedichten, damals waren's eher so ein bisschen traurige, aber auch da, glaub ich, kann man sich das ein oder andere mal für ein Gefühl nehmen, aber dann natürlich auch Lustiges und satirisch Hintersinniges ist da drin zu finden, Knapp dahinter. Ebenfalls ist in dem Buch ein Text beigelegt auf Graspapier, neuer Text, und das Buch signiert. Gibt's auch für 10 Euro plus 2,50 Euro Versand. Könnt ihr auch an kontakt@wolfgang-hofer.de eine Mail schicken oder bei YouTube einfach unten drunter oder auf meine Homepage gehen und dann da euch durchklicken. In die Buchhandlungen kann man's natürlich auch bestellen als Verlagsbestellung. Dann schick ich's allerdings auch wieder ich weg, weil die dann an mich kommen. Von dem her könnt ihr es auch direkt bei mir machen. Oder in die Dorfner Buchhandlung gehen zum Beispiel oder ins Lesezeichen in Erding oder zum Foto Böll in Isen. Es gibt aber noch ein drittes Jubiläum, und zwar unser Buch Herzwärts, das wo meine Frau Susanne und ich voller Freude vor 5 Jahren geschrieben haben, und wir haben uns erlaubt eine Neuauflage, die dritte Auflage von dem Buch. Und Herzwärts mit neuen Gedichten, zusätzlichen Gedichten, zusätzliche Bilder und grafisch ein bisschen neu bearbeitet von mir, kostet 12 Euro und ist auch jetzt schon in einige Buchläden, den vorgenannten, aber auch zum Beispiel in der Bücherstube in Wartenberg erhältlich und auch demnächst noch dann bei Libretto Haag und vielen mehr. Oder halt wieder auf unserer Homepage für 12 Euro kann man's bestellen oder halt eben unter kontakt@wolfgang-hofer.de. Könnt ihr mir auch gern schreiben. Also ich freu mich auf jeden Fall, dass heuer drei Jubiläen anstehen, zusätzlich eben zu dem neuen Buch, das im Herbst dann rauskommt. Und natürlich die Rückwärtssalto-Tour mit meiner CD, die letztes Jahr erschienen ist, zu 30 Jahre Texte von mir, die natürlich jetzt ab März weitergeht. Also, einfach einmal ein kleines Lebenszeichen von mir. Macht's es gut, bleibt's positiv, bleibt's lichtvoll. Schöne Grüße, pfiat eich. Servus.